Willkommen zu Österreichisch für Anfänger. Level 1. Bis deppert. Ich kann es nicht in Englisch lesen. Ich muss es in Austrialken lesen. Bis deppert. Bis deppert. Bis deppert. Bis deppert? Keine zu schlecht. Level 2. Ivernarisch. Nein. Ivernarisch. We. Ivernarisch. Narschus. Wir steigern uns. Level 3. Alles halb so gut. Alles halb so gut. Alles halb so gut. Ich kann es nicht sagen. Und es wird schwieriger. Kupft wie katscht. Kupft wie katscht. Kupft wie katscht. Kupft wie katscht. Kupft wie a katscht. Kupft wie a katscht. Level 5. Du beidlst am Watschenbaum. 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 Und jetzt fleißig üben. Dann bis zum nächsten Mal. Baba. Bis zum nächsten Mal.